Willkommen auf meinem Kanal. Heute habe ich das erste Mal Besuch von Ciel Noir, eine YouTuberin und eine wirklich ganz gute Freundin des Hauses. Und ich habe heute Ehre, mit ihr zusammen zu backen. Also es ist eigentlich nicht backen. Weil du hast einfach unter meinem einen Video gepostet, dass du keinen Backofen hast. Und darum machen wir heute ein No-Bake Cake. Super, ich freue mich mega. Weil, also, ich habe eigentlich früher immer hure viel gebacken und mega gern, aber wenn du natürlich auch keinen Backofen hast, ja. Das wird schwierig. Ja. Du hast sicher schon regelmäßig ein No-Bake Cake gemacht. Nein, noch nie. Ich auch nicht. Also, dann würde ich sagen, starten wir doch mal. Also, wir brauchen Oreos. Hast du die gerne? Also früher habe ich sie nicht gerne gehabt. Aber ich war ja in San Francisco gewesen, 6 Wochen, und ich habe dort Oreos gefressen. Und seitdem habe ich sie gerne. Also, ich habe sie wirklich, ich bin eigentlich nicht so der süße Typ, aber Oreos finde ich eben schon ziemlich geil. Also, als Erstes musst du jetzt hier Oreos zerstören. Ja! Also. Es scheitert schon. Acht Stück. Nur? Ja, wir haben da so ein kleines. Ja. Ah, den Rest können wir essen, das ist schon gut. Oh mein Gott. Also, jetzt, also gut, in erster Instanz brauchen wir acht. Also, wie machen wir jetzt das? Jetzt tun wir die einfach da rein zerbröseln. Ja. Warte, du, die. Geht das? Kann man das nicht ganz auftun? Ich denke schon. So. Ah, also los. Ich gebe dir mal. Es ist so Küchengerät und ich sind einfach nicht kompatibel. Also, ich habe so einfach nur zum Anschauen. Also, einfach so, oder? Aber dann erst anlassen, wenn es zu ist. Oh, das ist wie früher in der Pfadi oder im Sandkasten. Ja, vor allem, ey, die sind ein bisschen hart. Also das wird dann, by the way, wird das der Boden. Geht das zu? Also. Nein. Es geht wirklich. Es geht wirklich gut. Die sind Ey, wirklich, ich habe wirklich gemeint, es ist so ein billiger Scheiß, der dann nicht funktioniert und dann alles explodiert. Also da kannst du schon mal drin tun und der Anker kommt jetzt dann auch gerade. Schmeck mal. Könnte man das auch wie Ovomaltine brauchen? Wir müssen auch noch kleiner pulverisieren, aber es ging sicher. Ey, ist ja geil. Weisst du, Das ist jetzt mal, das ist ein Improve, würde ich sagen. Wo rein? Da rein. Ja. Und dann? Was da drin ist, was machen wir dann? Das jetzt, voilà. Jetzt kommt, ich muss den Herd abschalten. Also jetzt kommt das da hier da rein, dann kannst du das schön miteinander vermischen. Oh, Achtung. Ja, das, ui, ih, habe ich gebrannt? Nein. Super. Also, das sieht schon mal, ja, nicht schlecht aus, oder? Das ist wunderschön. Also, wenn beide Kacken so aussehen, dann würde ich mir es vielleicht sogar noch überlegen, vor allem, wenn es so würde schmecken. Also, ja. Also, es ist besser als Babykacke. Also, und dann, wenn du das mit Liebe vermischt hast, kannst du es mit Liebe da rein tun und so einen Boden machen. Vermischt. Los. Nein, aber es geht im Fall schon ein bisschen besser aus. So. Also, es sieht mega nach wenig aus. Jetzt musst du es genau. Einfach ein bisschen. Okay, oder auch nicht. Ich mache es mal. So, Mo, schau, es deckt. Da ist ein Loch. Wo? Da. Schau mal, da hier so einen fetten Boller. So. Ja, das ist gut so. Tipptopp, Ja, das tipptopp. passt. Und dann brauchen wir eine Schüssel. Und dann kannst du, wenn du willst, das da hier mit dem da hier zusammen vermischen da innen. Aber es ist der Puderzucker, gell? Das heisst? Vorsichtig, weil sonst stüpft es wie eine Sau. Da habe ich sie in der Nase, das ist auch nicht so. Ja, nein. Also. Ich bin wo ja wahnsinnig begabt bei so Sachen, gell? Und ich tue währenddessen mal die Niedeln schlagen. In diesem Was ist das? Retro. Sorry, was ist das? Das hier ist Frischkäse. Und das dort ist Puderzucker und ich tue die Niedeln schlagen. In diesem super coolen Teil, den ich vom Grossi bekommen habe. Schon fertig? Nein. Oh, ich hasse das Teil. Wo hast du den Muskel? Hey, nein! Weißt du, ich hätte eine Küchenmaschine. Ja, da. Kommt das nicht da rein? Ja, und dann kannst du Oreos, alle Zerstören. Oreos einfach zerbröseln. Es muss nicht so fludrig So, sein. okay. Aber ich mache das da rein. Meinst du, es geht? Ja. Gut, also los. Dann mache ich meine Hände dreckig. Oh, sorry, Star. Aber es geht gut. Oh, alter Schwede. Nein, es ist doch verschneidlich. Es ist schon fast Es ist aber Butter, meine ich. Ah, nein, ist gut. Ist gut. Es ist furchtbar knapp, aber Oh fuck. Das wegen Zerbröseln auch so. Ja. Wollen wir noch ein bisschen mehr nehmen? Ja, würde ich sagen. Zum Glück machen wir nichts mit Fleisch, sonst hätten wir irgendwie eine Organisation im Haus. Ja, definitiv. Ist voll Veggie hier, hä? Was jetzt das da hier da drin tun? Nein, es sieht im Fall wirklich aus wie... Es sieht schon fast aus wie Pot. Es ist wirklich verdammt kurz vor knapp. Wie viel muss es sein? Keine Ahnung, a few. A few. Nein, ich glaube, es ist genug. Es kann schon so ein bisschen crunchy sein, oder nicht? Ja, Crunch ist gut. Also los, jetzt tun wir. Ah, warte. Das kannst du nicht so reinleeren. Wohl, es geht schon. So, da liegt. Oh, das ist doch tipptopp. Gell? Das ist ein bisschen fester. So. Ja. Das ist ein bisschen Geht es vielleicht ein bisschen schneller, bis wir es essen können? Ja, wie lange musst du im Kühlschrank oder in der Tiefkühle lassen? A few hours. A few hours. Es ist eigentlich so herrlich, so YouTube-Kochvideos nachzumachen. Und sie wirklich gar So nicht genau präzise, sind. gell? Aber es sieht, nicht, also es sieht fein aus, oder? Ich finde, es sieht aus wie die Oreo-Glasse. Hast du Ist schon mal das? gehabt? Ja. Das gibt es sicher nicht in der Schweiz. Sicher! Wo? Ich glaube so. Mo. Dings, bei Gelateria di Berna gibt es das, glaube ich. Ja, gut, ja. Das ist, glaube ich, die bekannteste. Oh ja. Wo ist die? In Lorena, oder? Ja, in Lorena und in Ja. Marzili gibt es Ja, noch eine. genau. Aber in Marzili im Sommer, da gehst du echt nicht her. Und du stehst einfach eine Stunde an. Du willst nicht her. Wirklich nicht. Aber es ist verdammt fein, sicher. Ja. Es schmeckt am Huren nach... Gut, es schmeckt gut. Oder? Nehmen wir noch mehr drin? Ja, komm, Also los. Zwei. Oder Zwei. drei. Drei. Nein, drei. Alle guten Dinge sind drei. Soll ich? Ja, mach das. Wunderschön! Sag mal. Also, jetzt kommt das da hier drauf. Ja, ich bin laktoseintolerant und puste mir Ich habe eine Tablette genommen. Okay, gut. Das müssen wir so machen, sonst sieht man es nicht. Oh ja. Du, weißt du, denkst wenigstens so Zeug im Fall. Hey, wirklich, ich mache manchmal Zeug im Fall einfach für mich und man sieht einfach gar nichts. Du schnallst so Zeug wenigstens. Ich bin auch wirklich ein richtiger Schlauch, was so Zeug anbelangt. Aber es wird geil, so alles links hinten so rechts so. Aha, schon? Ja, Das sind kreative Leute. Das sagt man im Fall. Linkshänderin. Ja. Also Linkshänder allgemein. Linkshändler. Wie man alles gesagt hat. Ja, ich habe früher aber auch Eisteehalle gesagt, statt Eistellhalle. Eisteehalle? Ja! Hallo! So geil, Eisteehalle. Ah, ich habe nicht gewusst, dass es eine Eistellhalle Und ich am Telefon habe ich Funzi gesagt. Fonzi? Funzi. Darf ich da schnell Ja, mach du das. Du hast da mehr Ahnung als ich. Gewalt ist die Lösung. Gewalt ist die Lösung. Das hat niemand gesehen. Habe ich eine Brille? Aber eine Nase? Ja. Ah, scheisse. Und da... Da! Also macht das nicht so. Wir machen es aber nicht zuerst Plastikfolie drüber. Jetzt Das ist super so, das ist gut tun wir noch gemacht. ein bisschen Oreos drüber. Ist gut. Ah, da kann man noch mal drüber. Ja, wir tun jetzt noch ein bisschen, ich tue noch ein bisschen drüber bröseln. Oh, und ich kann da ganz drauf tun. Oder drauf tun. Also optisch der Wahn. Hure geil. So. Und jetzt denke ich für einen farblichen Kick noch ein bisschen Blaue Streusel. Sternchen. Blaue Sternchen. Blaue Sternchen, blaue Sternchen. Soll ich auch so nach Gefühl? Ja. Ich habe das Gefühl, mit dem Gefühl kommt es am besten. Jetzt kommt das Ding a few hours in den Kühlschrank oder in die Gefriere. Und der Du kannst es in Herd stellen. Aber ja, und so rauslöffeln. Aber ich tue jetzt das mal in den Kühlschrank und wir nehmen es dann mal irgendwann raus. Ja, du hast Also. auch noch Oreos. Oh mein Gott, Mann, ich sehe so ein. Also, bis später. Jetzt lass uns schlafen. Tschüss. Wir haben das fertige Törtchen am Start und ich habe Ist jetzt irgendwie vielleicht 3 Stunden im Kühlschrank gestanden. Siehst du die Schnalle hier? Ja. Also ich selber. Oh shit. Oh, oh shit. Tada! Hure gut. Ey, sorry. Also ich weiss ja nicht, aber mir gefällt es. Ey, sorry. Schau, es ist im Fall ein Kuchen. Es ist wirklich Kuchen. Es sieht mehr aus wie so ein blasser Kuchen, aber es sieht geil aus. Es ist. Hey. Oh. Jetzt brauche ich noch mal ein Gabel. Ein Gabelli. Ein Gabel. Ein Gabelli. Ein Gabel. Ui, das ist weich. Das ist aber geil. Das ist voll gut. Das ist voll gut. Der Boden ist geil. Gell? Der Ball ist wirklich richtig bündig. Also wenn ihr keinen Backofen habt und mal ein Cake wollt machen, No Bake Cake. Boom. Perfekt. Boom. Das ist verdammt gut. Ja. Ja, das ist wirklich geil. Einfach verdammt süß. Ja, mega. Aber ich meine, für einen Kuchen ist es okay. Ja? Nein, kann man geben. Und ich habe das Gefühl, man kann natürlich auch, wenn man nicht so gerne Oreos hat, kann man es natürlich auch mit anderen Güten Es machen. gibt auch die So Prinzenrolle und so. Oder Ovomaltine. Oder Ovomaltine. Ovomaltine Güte. Ovomaltine. Die sind Gut, geil. gut. Ich gehe mir die sogar oben im Lädeli nebendran kaufen, wenn ich Bock auf Süßes habe. Und sie kosten fünfmal so viel wie im Laden, aber So, jetzt müssen wir hören. Schön, ne? Also ich esse jetzt den noch. Ja, schön. Ich nehme den jetzt mit. Ciao zusammen, tschüss. Es schmeckt Es so ein schmeckt bisschen vom Motor. Ja. Aber Also man sieht die Marke nicht. Kann man es wegnehmen? ich weiß es nicht. Oh. Ah, Also- da kommt das Ganze mit. Jetzt können wir im Fall klatschen. Ist okay. Eins, zwei, drei.